Nur leid mir schon krieg und leg weit und breit, doch hätt Käse in unserem letzten Kleid. Armstrong mit der Tatjana Enius auf francebleuelsass.fr. Sie hat, wie gesagt, mitgemacht am Gesangwettbewerb Stimmen. Aber du kannst wählen für die Stimme 2018 auf France Bleu Elsass. Ja, kein Problem. Auf francebleuelsass.fr bis am 30. April. Verroppel's nicht. France Bleu Elsass. Auf France Bleu Elsass haben wir heute ein bisschen vor von Essen zu reden, mit dem Printemps des Maîtres Restaurateurs, de Frère Risto, und wir reden davon mit euch und unserer Gast, morgen Martin Fasch vom Restaurant L'Agneau d'Or von Münster. Martin, schon einmal, wie lebt Ihr Restaurant in Münster? Wir sind nicht weit vom Marktplatz, gerade neben der Evangelischen Kirche. Das ist eine große Kirche aus Cré. Und sind wir gerade neben dran. Und da kann man Ihr Restaurant finden. Wie viele Jahre sind ihr schon dort? Ich bin jetzt dort, das ist schon 59 Jahre. Schon 59 Jahre. Meine Eltern haben das Restaurant gehabt. Und ich habe es genommen an 1999. Sind da wie viele Generationen? Zwei Generationen. Ist dritte schon da dabei? Die dritte hat eine andere Wirtschaft. Ah, ja. Voilà, aber immer noch in der Küche, ja. Immer im Temperament. Ja. Und du machst ihr mit am Printemps des Restaurateurs. Wie viele sind dabei? Da sind wir 6 Restaurateurs in Münstertal. Die alle 6 machen jeder ein anderes Menü in seinem Restaurant, Spezialmenü mit regionalen Produkten in Münstertal. Und morgen haben wir eine grosse Cook-Show vom Marktplatz auf Münster, wo die Leute kommen, unsere Produkte versuchen und die Demonstration schon. Ja. Also, und wie lange dauert das ungefähr? Von der 5 bis um der 8 dazu. Und dort der Printemps des Maîtres Restaurateurs, 10 Tage, bis am 29. Bis am 29. Und da werden wir es nicht verrappeln. Im schönen Münstertal, wir werden noch davon reden in ein paar Minuten. Mit ich und schon einmal, wie lange macht ihr schon mit an dem Printemps des Restaurateurs? Das ist das 4. Mal, also das machen. Also, und ihr seid wieder am Anfang dabei? Wieder am Anfang, ja. Wie das losgeht, das werden wir auch sehen. Nur im René Igles und er hat keine Zeit. Ah, Jesus Gott. 2 Minuten für Rebsasura oder durch Zeit. France Bleu Elsass. France Bleu. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Es ne ganze Zeit. Es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, als im Galopp. Es wird gejescht, als mehr gejescht. Ja, man wäre krank, nie zufrieden. Nummer schaffen ist, dann ist doch interessant. Nimm doch ein bisschen Zeit. Los jetzt Sorgen auf der Seite. Denk an schöne Sorgen. Sollst das machen. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Es ne ganze Zeit. Es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, als im Galopp. Es wird gejescht, als mehr gejescht. Ja, wir wären krank, nie zufrieden. Nummer schaffen ist, dann ist doch interessant. Immer Zeit gewinnen, manche Leute späne. Kennst auch langsam morgen, sollst das machen. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Es ne ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, und im Galopp, es wird gejescht, als mir gejescht. Ja, man wäre krank, nie zufrieden. Nummer schaffen ist, dann ist doch interessant. Lüg doch nicht immer auf die Tür, sonst wird's Leben viel zu süß. Es gibt nix übers Lachen, sollst das machen. Ich hab keine Zeit, du hast keine Zeit. Es ne ganze Zeit, es geht alles schnell, ja viel zu schnell. Hopp, hopp, als im Galopp, es wird gejescht, als mir gejescht. Ja, wir wären krank, nie zufrieden. Nur mal schaffen ist, dann ist noch interessant.
Ich habe jetzt mit dem René Gless auf francebleuelsass.fr, da wir und wir sind am 10 bis 10 und da wie wir mit dem Martin Fasch sind vom Restaurant L'Agneau d'Or in Münster vom Printemps des Maîtres Restaurateurs. Rita wird natürlich bei uns signiert für ein schönes Rezept gehen mit der Carol Werner und zuerst schon einmal Martin, wie sind ihr, wie die ganze Aventur angefangen? Enfin, ihr habt gesehen, vorher die Eltern haben das Restaurant schon gehabt, also ist es ein bisschen einfach zu wissen, was nach gleich nie gefallen sind. Aber was hat er für Studien gemacht? Wie lange hat er gelernt für das alles? Also ich habe angefangen mit einem ganz normalen CAP. Da bin ich 15 Jahre alt gewesen, wo ich in die gegangen bin. 3 Jahre lang damals. Und dann bin ich ein bisschen fort in Südfrankreich und die Armee gemacht und so weiter. Und dann habe ich das Elternhaus wieder angenommen. Und du, seit wie lange mache ich jetzt? Seit 1990. Und wie viel Personal? Ich bin allein mit meiner Frau und einem Lehrling. Oh, ja. Für so viel? Wir haben ungefähr 25 Platz. Klein, aber gut. Kleine Karte. Voilà, das machen viel. Klein, aber gute Qualität. Und lieber jeden Tag voll ein Restaurant mit 20 Personen, als einer mit 50 und nicht voll ist. Voilà, und das Personal, wenn die brauchst, sind sie nicht da, sind sie krank oder ist ein Accident passiert. Voilà. Die Probleme haben ja nicht. Gott sei Dank. Und schon einmal mit dem Printemps des Maîtres Restaurateurs, schon 4 Jahre, wie du mitmachen, machen alles mehr auch mit? Suchen an die Restaurants? Es sind schon mehr Restaurateure, die mitgemacht haben, aber viele haben keine Zeit. Sie können nicht in der Wirtschaft sehen und auf dem Marktplatz für die Demonstration machen und so weiter. Und wir sind schon artig gesehen, das muss immer 6 Nummer. Und der Zeit, wie die ihr sind, wer ist noch in der Küche? Morgen ist zu. Und extra Montag und Dienstag heute geschlossen, ja. Voilà. Man muss auch ruhig, gell? Ja, muss man ruhig. Ein Restaurateur schafft manchmal Samstag und jeden Tag, gell? Wir machen nochmal einen Mittag. Wir schaffen mal 12 Stunden im Tag. Und 12 Stunden ist schon schön, ne? 12 Stunden im Tag. Und noch schnell 35 Stunden. Und du finden wir all die Rezepte und alle Freunde vom Printemps des Maîtres Restaurateurs auf Internet? Ja, auf der Seite vom Office du Tourisme. Das ist valet-master.eu. Da haben wir alle Adressen auf den 6 Restaurateurs, die mitmachen. Und jeder gibt sein Menü auf dem Site von Office du Tourisme. Und wenn wir schon im schönen nicht im Villartal, im Münstertal sind, was kann man schon schön machen in der Gegend? Wenn man zuerst kommt, dann Printemps des Maîtres Restaurateurs, noch echt. Man kann schon gut essen und dann haben wir die ganze Paris, die ganze Santé, die man machen. Das ist Münstertal in einem Tag kann man es nicht machen. Da muss man Minimum 8 Tage kommen und das langt noch nicht. Und Maître Restaurateur, was ist das? Ist das ein Titel spezial oder sind alle Restaurateure Maître Restaurateur? Nein, Maître Restaurateur ist eigentlich der Titel, was geht in Frankreich, wo ein staatlicher Titel ist. Da wird jeder Restaurant hat ein Audit de Qualité. Und da muss er selber kochen, keine Produits finis nehmen, regionale Produkte. Das ist ein Restaurateur, der noch die Kur macht. Da muss noch gekocht. Es ist kein Bacalhau aufgemacht, wo immer frische Produkte. Voilà, frische Produkte. Voilà, kein Surgelé wie von 3 Monaten sind. Nein, ganz genau. Ja. Und da finden wir generell zu den Produzenten? Wir haben unsere Produkteure. Am meisten die Produkteure sind Amivoren mit der Zeit, nicht? Das ist normal. Das ist, wir haben, das Elsass ist unser Land und wir arbeiten mit den Elsässern. Da machen wir richtig und unsere Produzenten unterstützen wir auch auf France Bleu Elsass. Jeden Tag um 3/4 und schon einmal, wir werden auch noch ein schönes Rezept machen mit ich verraten uns nicht gleich. Ihr bleibt mit uns, ihr werdet in der nächsten Stunde uns ein schönes Rezept geben, wie vom Restaurant Ich à l'Agneau d'Or, also mit dem Martin Fasch, wie mitmacht am Printemps des Maîtres Restaurateurs. Der Zeit habe ich mal noch eine Neuigkeit. France Bleu Elsass, gesungen auf Elsassisch, wenn es beliebt, vom Serge Rieger, wie mitmacht an unserem Gesangwettbewerb Stimme. Er singt uns nicht uns verregen, mach ich mit. France Bleu Elsass. France Bleu. Ich schleim mich nicht gern an der Lade durch den Meer.